ein Gedicht von mir. Muttertag. Du wirst, das hast du lang vermisst, beim Aufwachen zärtlich geküsst und kriegst auf einem goldenen Tablett das Frühstück serviert direkt ans Bett. Die Kinder haben, ach wie lecker, frische Croissants geholt vom Bäcker. Es duftet nach Orchidee und frisch gemahlenem Kaffee. Doch als du aufwachst, Frust aufkeimt, der ganze Kas war bloß geträumt. Kein Kuss hat dich so schön geweckt, der Hund hat übers Gesicht dir geschleckt. Statt Kaffeeduft für Gott, na, nichts statt nach Bierfurz vom Papa. Der kam vom Stammtisch heim nach vier, schnarcht angezogen neben dir. Beim Nachwuchs schaust du in die Zimmer, da ist die Lage durchaus schlimmer. Der Bub hat gestern Party gefeiert, im Vollrausch nur vors Bett hingereiert. Und bei der Tochter sägt verträumt ein bislang unbekannter Freund, der so beim Hinschauen ziemlich gewiss, viel älter wie der Papa ist. Von wegen heute auswärts Mittagessen, der Papa hat's reservieren vergessen. Um zwei kommt der Gesangsverein und lädt sich selbst zum Kaffee ein. So war der Muttertag ganz klar, der schlimmste Tag im ganzen Jahr. Aber der nächste wird perfekt, denn den verbringst du ganz weit weg.